Diesmal stellen wir ein Gedicht von Luise von Plönnies vor, einer zu Lebzeiten produktiven, aber längst vergessenen Schriftstellerin aus dem 19. Jahrhundert. Luise von Plönnies wurde 1803 in Hanau geboren und starb 1872 in Darmstadt. Das von uns gewählte Gedicht entstand 1844 und hat den Titel »Auf der Eisenbahn«. Es gab schon seit den 1830er Jahren viele Gedichte über die Eisenbahn. Besonders bemerkenswert an dem Gedicht von Luise von Plönnies ist, wie sie davon träumt, dass das freie Wort, der neue Geist, die Welt erobern wird, wie mit der Geschwindigkeit der neuen Eisenbahn. Betone. Auf der Eisenbahn. Rascher Blitz, der mich trägt, feilschnell, von der Glut bewegt, sausend durch des Tages Pracht, brausend durch die dunkle Nacht, donnernd über Stromes schäumen, blitzend an des Abgrunds Säumen, durch der Berge mächt'ge Grüfte, durch der Täler nächt'ge Klüfte, durch der Saaten goldene Wogen, über stolze Brückenbogen, durch der Dörfer munter Leben, durch der Städte bunter Weben, könnt wie du das freie Wort sausend ziehen von Ort zu Ort. Alle Herzen, die ihm schlagen, stürmisch so von dannen tragen, so aus einem Land zum andern siegend die Gedanken wandern. Freies Wort, wer gründet Schienen, deinem Bahnzug stark zu dienen?